Wir, Theo und Hannelore Leibold, Eichenzell-Rönshausen, begrüßen Sie mit diesem Gedicht folgender Thematik von Petter und Sinna Död ganz herzlich. De Petter und sie Död, verzählt, wie schön hat früher de Owe geklöt, wann die Död brächt de Bündel ins Huis, es hat geduft, ich hans gehorre, sogar drüß. Zum erste Christtag gab's feine Platzerie und Koche, da hat sie für sogar de Klemanns gerufe. Anna, mir müsse zwei Säuber da schleucht, das fiel mir hüt i, mitte in de Nacht. Die Ei is fett genug für die Herren, und die Anna für uns, Brotwurst also all gern. So wurst mir im Öngerdorf Franz Häuseboll schnell, bei Werners wurd geschleucht, Lehrer waren die Stall. Au die Flüchtlingslüd kriegte in dare Nachkriegszeit ein Stück Speck, Brotwurst, Fett und Brot, Hunger soll keiner Lied. Endlich kam de Christtag, mi Död hat im Bündel schnupp, das war erfreit, Schlunge, ihr Sacki, mit so fei Schlupp. Was war dort drin? Durch dich wallig gespannt, oh, fürs Lausjüngi, ein Holzgull, hat ich ihn Olga genannt. Dann gab's heiß Bauerschwurst mit gutem Backhäusbrot. Das war er fast Asse, doch mein Holzgull fraß kein Brot so gut. Auf Oster kam der Horst durch den Stall gekroche, bin hon die Bleichkoche wieder gut geroche. Ach, was hat man sich vieles los wiesmach, Salomo? Eier gefährt vom Hors, lage do, weil ich im Hai versteckt von der Död, ein neu Hüse hat sie auch noch fürs Paderi genäht. Anno Spielzeug, die Död hat's wieder versteckt im Bündel, das war es schönst in Oldam Gerümbel. Doch was war mir so dumm? Jo, weil ich so dumm, weil mir auf Oster muss sei, viel zu Himmel fromm. Wann die Glocke gelüttern, in de Kirch musst ich bat. Aber ein Klapperjung war durchs Geklapper noch viel zu oft gerad. Und durch noch dare lange Forste zieht, musst der Heiland so lang jedes Jahr auch Lied. Was han sie da gesungen, wurde hei ich dann gefrucht. Aufgestanne ist der Herrgott, schnell mi Död hat für gesorgt, dass ich kein Schmiss kriegt, dann mein Vater war auch streng. Mellig trink, na, ich konnt nit. So sind Zorn schnell verging. 90 Jahr ist die Död hüt, trink in Gode wie mit ihr, da es uns reivere Rebe gemacht, au Krützbeichbier. In Rückerinnerung von Theo Leibold aus Rönshausen, gedichtet von mir, Frau Hannelore. Nach fast 40 Ehejahren kann man Röner Plattsprachschatz erfahren, ob er ihm gefallen mag. Platt zu bedichten ist Freud und Plag, dennoch macht es Spaß. Dankeschön.